Ich kümmere mich drum. Gut. Dauerfeuer ab teuer. Dankeschön. Achtung, ganz ja, genau, das ist weg. Ich helfe dir noch ein bisschen. Bleib schnell, geh durch. Ja. Ist gut. Gut, hast du gesagt. Ja. So schnell sind 100 Schuss weg. Wie? Und jetzt kommen wir mal zu dem Auto. 100 Schuss schon weg. Ja. Und das war's. Na, wollen wir fliegen oder willst du jetzt noch mal zu mich töten? Nee, Wie meinst du? Also, wir können schon fliegen. Ja, fliegen wir irgendwo hin am besten und dann mache ich dann irgendwie mal fertig. Doorgunner. Ja, wir haben nice Waffen auf jeden Fall. Das Oh, ist ja. so. Ja. Schieß mal das Auto ab, das gelbe. Ich? Du bist doch im Doorgunner, oder? Aha, ja. Wow. Shit, Nein, die Level. ich blüte. Zombies haben Was? mich erwischt. Also dann komm. Ich habe Angst, dass den Gunner wechselt. Mach weiter. Ja, einfach draufschießen. Also gut. Tor. Versucht die Motor Jetzt ja. ist Oh. weg. Er ist ausgestiegen. Er läuft Ja, über ich die sehe ihn, ich Straße. sehe ihn. Vorsichtig. Tot, hab ihn erschossen. Yes, ich auch. Okay. Ah, du hast ihn auch, Ja. gut. Also ich glaube, das war ich. Ja, einer von uns beiden war's. Okay. Gut. Was? Nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell. Ja, genau. Also ich komme in die Nähe. Es sollte ja eigentlich auch kein Zombie im Weg sein. Ja, was machst du? Er geht immer Ganz vorne langsam. zum Busch. Also, ah, du bist am Liegen. Also, Bloodbag. Ist aber nicht bei uns. Ich seh's Nein, nicht. etwa Also, 300 ich seh Meter. Oh, krass. Ich nehm's mal auf. Der fliegt einfach durch die Luft. Ich sehe es nicht. Ja, Ich der, seh's ist, auch nicht. der ist etwa nur bei mir. What the fuck? Nicht. Getroffen. Was? Klaus Auto wurde von Wallhack. Luis getötet. Sehr schön. Sehr Perfekt. schön. Aber müsst die anderen auch noch töten. Meint was anderes. Tschüss. Wo? Er hat Firefight raus. Ah. Vor der Tür? Ja, beide laufen zu dir rein. Oh. Einer weg. Ja, unsere Arbeit ist gemacht. Mehr oder weniger. Wahrscheinlich einfach Get down! Nein, no. Don't kill me. Okay, was ist jetzt gewesen? Shift G. No. Huh. Ah. Ohrfeige des Tages. Person ausrauben. Zack. 50.000. Langsam, langsam. Nicht anhalten, nicht anhalten. Hallo. Schau, er macht nichts, siehst du? Den voll Respekt. Jetzt hat er gerade gefragt, woher kommt der Ifrit her? Scheiße. Ja. Oh, Lastwagen. Oh, nur mal raus. Nein, wir müssen den Schlutzi holen. Ja, wir müssen jetzt Schlutzi holen. Der Das ist wichtiger. Schluzifer. Ja, ein Lion haben mit. Schlutzi, hast du Geld? Ja, klar. Viel. 2.576.000. Was? Paar Mi Okay. 2.576.000. Ah, 2 Millionen. Okay, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Du hast mehr, du hast mehr. Nein, nicht im Fall. Aber ich bin gerade am Ein Heli ist oben dran. Ja. Da. Er bleibt stehen! Kommen sie jetzt, oder? Ja, wir sind da. Ah, okay. Ist der ganz hinten? Wir sind. Oh. Ah, Bullen, Bullen. welche Bulle? Wo? Ah, das ist Heli, Bullen-Heli. Hinter die Bulle. Die ganze Zeit, weil ich troll die ganze Zeit die Leute vor die Bulle. Ja, was ist bei euch los? Bei mir ist alles ruhig. Ja, sie fliegen uns hinterher. Ja, tipptopp. Oh, ich glaube, er landet. Ah nein, okay, dann mach ich kommen auch. Ich fahr gerade dir vorbei. Ja. Die Bastarde. Fahren wir gerade durch. Ja. Er ist jetzt ob mir. Ich weiss nicht, ist es ein kleiner Heli oder ist es ein grosser? Kleiner. Er ist nicht so schnell, also wenn wir jetzt auf den Hatchback Sport umsteigen, Achtung. wäre er schneller. Wow. Wer hat jetzt auf uns geschossen? Ja, ist Polizist. Ja, einer ist dort mit Waffen. Da ist der- Stimmt, da Wow. steht ein Auto. Ich glaube, das ist der Polizist, gewesen, der mir vorne hinterher gefahren ist. Wir könnten das Ding abhauen. Rebellenposten, dann machen sie uns nichts. Eigentlich. Eigentlich, ja. Dürften sie uns nichts machen. Ja, weißt du was, dann kehre ich um. Fahren Warte. wir in die andere Richtung zum Rebellenposten. Wow, stand bitte. Aber nein, ich glaube zum Hauptrebellenposten. Ja, dann warte ich auf dich, ich fahre noch ein Stück retour. Warte, ich muss schnell markieren. Ja, ist schon weit. 9 Kilometer. Weil du musst vorausfahren, ich weiß nicht, wo der Weg ist. Ich auch nicht, ich habe keine Ahnung. Von der anderen Seite erkennen ich, glaub Achtung. Alles gut, alles gut, alles gut. ich. Stehen, stehen, fahr, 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 fahr! Andere Seite, andere Seite. Fahr, fahr! Sie landet nicht, weil sie wissen, sie können uns nicht erschießen. Wir sollten irgendwo hier rechts nachher. Ja, Da hier rechts, ja, genau. Rebellenposten können wir sogar verteidigen. Halt ein bisschen Abstand, nicht, dass du in mich reinfährst. Er will landen, er will landen, er will landen. Schon. Ja, er landet. Einfach fahren, einfach fahren. Er ist kaputt. Echt? Aber ich bin Ich nicht in weiß den gefahren. Oder? Ja, es ist nicht neu, bei mir auch nicht. Er ist unhure schnell gelandet. Ich glaube, er hat den Heli selber kaputt gemacht. Sehr gut. Aber Froschmann, was ist genau deine Aufgabe hier? Meine Aufgabe ist es, die Stadt zu beschützen, auch wenn ich gerade nicht in der Stadt bin. Mach einmal Quark. Quack! Ja, das habe ich schon besser gehört. Ribbit. Ribbit. Wir werden verfolgt. Geht's dir gut? Sie haben ein grünes Auto. Es müssen gute Leute sein. Warum fliegen wir? Also bei mir ist auch übel diese... Weil Froschmann mit an Bord ist. Froschmann, hast du schon ein paar Verbrecher erwischt? Natürlich, schon Tausende und Abertausende. Zum Beispiel Mücken und Fliegen. Okay.